Wir haben andere Fotos gelassen. Im letzten Jahr war es bei Vanille, bei Mord, bei der Tarn. Und die hat es dumm, die leider sonst ja nicht da sein kann. Aber die Paula, ich muss mal kurz dazu sagen, die mit den Locken und dem Blancen Strähnchen, die haben ja beide Locken. Aber die mit dem Blancen Strähnchen, die ist ganz normalerweise lateinamerikanisch. Aber jetzt, neuerdings, tanzen die mit der Eileen zusammen Hip Hop. Und ich glaube, die haben uns das richtig Tolle zusammengestellt. Weil die Eileen, die hat einfach drauf. Ich würde sagen, machen wir die Musik an. Ja, Marvin, machen wir die Musik an. Alles klar. Dann einen Applaus für All Star.